Als Fan noch sehr viel Kröten. Und heuer hat es ein bisschen später angefangen, wie wir denken. Die letzten Tage haben wir nicht so viel gefunden, weil wir wissen es auch nicht wieso. Aber wir sind gut genug dabei. Was hat es mit diesen Zuwanderern und Abwanderern unter den Fröschen und Kröten auf sich? Okay. Also die Zuwanderer, die wollen alle nur zum Teich, zum Leichen. Und wir bringen sie quasi rüber, über die Straße zum Teich. Und die Abwanderer haben schon abgeleicht und müssen jetzt wieder vom Teich auf den Berg transportiert werden. Und zurzeit ist es so, dass wir beide haben, Abwanderer und Zuwanderer. Und daher ist es eigentlich eine Doppelbelastung und wir müssen auf beide Seiten schauen. Und heute ist also der 4. April. Braucht es irgendwelche Helfer dieses Jahr? Ja, zurzeit sind wir nicht so viel. Also am Anfang waren sehr viele Helfer, sehr viele neue. Es war richtig gut, aber jetzt sind wir gerade ein bisschen wenig und wir müssen daher ein bisschen besser schauen. Ja. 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 Du bist ein bisschen stur. Einmal. Das ist eine Frau. Die Frau. Die ist mal geschickt. Herzblatt für Frösche. Oder Erdkröten. Ja, ich glaube.
Wenn wir lernen, unserer Intuition zu vertrauen, werden wir Zufälle als Fügungen erkennen. Alles ist eins. Wenn ich hier bin, wenn ich jetzt bin, wenn ich bewusst bin, alles hängt zusammen. Wo auch immer wir sind, wann auch immer wir sind, wie auch immer wir sind. Wenn wir lernen, unserer Intuition zu vertrauen, werden wir Zufälle als Fügung erkennen. Alles ist eins. Wenn ich hier bin, wenn ich jetzt bin, wenn ich bewusst bin, alles hängt zusammen. Wo auch immer wir sind, wann auch immer wir sind, wie auch immer wir sind. Wann auch immer wir sind, wie auch immer wir sind. Schnee. Du weißt von meinem Sehnen, sag mir, ich mußt auch heute wandern vorbei in tiefer Nacht. Da hab ich noch im Dunkel die Augen zugemacht. Gefrorene Tropfen fallen von meinen Wangen ab. Und ist mir denn entgangen, daß ich geweinet hab? Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gar von Eh. Nun ist die Welt so trübe, der Weg gehüllt in Schnee. Ich kann zu meiner Reisen nicht wählen mit der Zeit, muß selbst den Weg mir weisen in dieser Dunkelheit. Erstarrung! Ich such im Schnee vergebens nach ihrer Tritte Spur, hier, wo wir oft gewandelt, selbander durch die Flur. Ich will den Boden küssen, durchdringen Eis und Schnee mit meinen heißen Tränen, bis ich die Erde seh. Wo find ich eine Blüte, wo find ich grünes Gras? Die Blumen sind erstorben, der Rasen sieht so blass. Soll denn kein Angedenken ich nehmen mit von hier, wenn meine Schmerzen schweigen? Wer sagt mir dann von ihr? Mein Herz ist wie erfroren,
Kalt starrt ihr Bild darin, schmilzt je das Herz mir wieder, fließt auch das Bild dahin. Sag mir, wohin geht dein Lauf? Vor ihrem Hause stille stehn. Do you like it hard? Do you like it fast? Or do you like it slow and soft? Do you like it hard? Do you like it fast? Or do you like it slow and soft? Schreibe nur im Gehen ans Tor noch. I have remembered beauty in the night. Against black silences I waked to see a shower of sunlight over Italy and green Ravello dreaming on her height. I have remembered music in the dark, the clean swift brightness of a fugue of Bach's, and running water singing on the rocks when once in English woods I heard a lark. But all remembered beauty is no more than a vague prelude to the thought of you. You are the rarest soul I ever knew. Lover of beauty, knightliest and best, my thoughts seek you as waves that seek the shore. And when I think of you, I am at rest.